Kann der Xiaomi Desktop Speaker eine Gaming-Soundbar für den PC das Headset ersetzen? Weil manchmal ist es schon ganz praktisch, wenn man beim Zocken keinen Kopfhörer aufhat und dabei trotzdem hören kann, woher der Gegner kommt. Je nach Angebot kostet sie so 40 bis 50 Euro. Sie hat ein fest montiertes USB-Kabel, womit man sie mit dem Computer verbinden kann. Es gibt aber auch Bluetooth und einen AUX-Anschluss auf der Rückseite. Über das USB-Kabel wird sie mit Strom versorgt und kann gleichzeitig auch Audioinhalte wiedergeben. RGB-Licht und Soundmodi kann man direkt an der Soundbar anpassen. Zur Musik hören ist mir der Sound viel zu flach, aber die Lautsprecher sind so gut ausgerichtet, dass man ganz genau hören kann, woher der Gegner kommt. Hört sich jetzt meine Stimme mit den Xiaomi Desktop Speaker an. Hier läuft gerade auch währenddessen Game Sound von COD im Hintergrund. Deswegen ist das vielleicht so ein bisschen abgehakt. Das ist auch ein bisschen an der Windows-Geräuschunterdrückung, die da drüber läuft, aber ohne hört sich das auch ein bisschen schlechter an. Deswegen würde ich eigentlich eher ein externes Mikrofon fürs längerfristige Nutzen empfehlen, aber als Game Soundbar an sich ist das schon echt ganz gut.